Vielleicht hast du dich schon mal gefragt, welche technischen Entwicklungen nötig waren, damit die ersten Computer gebaut werden konnten. Oder möchtest du wissen, wie die ersten Computer ausgesehen haben? Dann bist du in der ersten Etage genau richtig. Deine Zeitreise zu den ersten Computern beginnt in Mesopotamien. Hier kannst du die Entstehung von Zahl und Schrift verfolgen. Du lernst, wie damals gerechnet und wie Daten gespeichert wurden. Rechnen wird einfacher durch Maschinen. Probiere es selbst aus. Dokumente sehen dank Schreibmaschinen nun wie gedruckt aus. Lochkarten steuern Webstühle, automatisieren Büroarbeit und helfen Daten zu speichern. Bauteile wie das Relais und die Röhre sind Kernbestandteile der ersten Computer. Schau dir den Röhrenrechner ENIAC an. Er war riesig und rechnete sehr schnell. Ich wünsche dir viel Spaß. In der zweiten Etage kannst du so richtig ins Computerzeitalter einsteigen. Hier zeigen wir die Anfänge der Computerindustrie bis zu den aktuellen Entwicklungen im Bereich Software und Robotik. Du startest in den 60er Jahren. Schau dir die ostdeutsche Kopie eines IBM-Großraumcomputers an. Oder erfahre, wie sich der Computerhersteller Nixdorf am Markt etablierte. Setze deine Reise im Silicon Valley fort. Technikbegeisterte Freaks brachten den Computer auf jeden Schreibtisch. Wirf einen Blick auf den legendären Apple ein. Mache einen Sprung ins 21. Jahrhundert. Erlebe in der Smart World, wie das Internet der Dinge unser Leben verändert. Außerdem zeigen wir dir technische Entwicklungen im Bereich künstliche Intelligenz und Robotik. Grüße Pepper von mir, wünsche dir viel Spaß.